Als kleines Kind bekam ich Kinder lernen. Die anderen Kinder kamen und lachten mich aus. Da waren die zwei schweren Unfälle in meinem Leben. Der erste war der Zusammenstoß mit der Trammbahn. Seitdem kommen sie mich manchmal am Abend zu besuchen. Die da mit den großen Zähnen machen sie ein richtiges Original. Wie geschaffen für die Trichittschau-Münster von Paris. Das hier ist mein Käfig, mein Gipsgefängnis, mein Keuschheitsgürtel. Angeblich bringt das Gipskorsett meine von der Trambahn zerstörte Wirbel. Selbstporträt Frieders, auf ihre Gäste wartend, die nicht kamen. Ich lehe sie an, amputieren sie mir endlich, dieses verdammte Bein. Es ist schon violett angelaufen und verwest vor sich hin. Was ist schon ein Bein? Und du, verdammter Ochsenfrosch, erfährst von meinem Ende erst aus den Zeitungen. Die Frau von Diego Rivera, Frida Kahlo, ist gestorben. Viva la vida! Es lieben, es lieben! Alla in der großen Zähne, alla in der großen Zähne, alla in der wo ich vivide. Había una rancherita, que alegre me decía, te voy a hacer tus calzones. Applaus Applaus